Anton 1, vorrücken und unsere Streitkräfte am Warnhof unterstützen. Anton 1, rücken Sie vom Kiel zum Warnhof vor. Befehl bestätigen, Hartmann. Ja, Kommandant. Anton 1, ein Oberkommando, gehen jetzt in Position. Anton 1 geht jetzt in Position. Alles klar. Aufbruch. Jawohl, Kommandant. Kett, nach rechts. Wir müssen Sie flankieren. Jawohl, Kommandant. Sie scheinen sich schnell zu nähern, Kommandant. Sie beide halten die Augen offen, damit uns das nicht auch passiert. Es ist bereit. Sie verschießen. Wir halten Sie die Fenster da im Auge. Amerikanische Infanterie voraus. Schröder, Anlass im Gehfeuer. Hier können wir durch. Station voraus. Allemann bereit halten. Aber die Panzerung hat gehalten. Nicht gut aus. Anton 1, ein Oberkommando. Schienen sind frei von Teilen. Gute Arbeit, Anton 1. Wir wussten, gegen einen Sieger haben Sie keine Chance. Rücken Sie jetzt auf der Hauptstraße vor. Helfen Sie der Infanterie. Sie haben es gehört, Kettz. Vorrücken. Jawohl, Kommandant. Sherman. Sie rücken vor. Sherman-Panzer. Wir müssen alle amerikanischen Trunkenen ausscheiden. Verschleumen. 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 ann-Panzer. Sieg. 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 Sie fliehen! Sie haben wohl schon einen Tiger gesehen, ne? Artillerie! Anton 1, breiten Sie die Artillerie-Stellungen auf den Hauptplatz aus! Ich wiederhole! Alle Artillerie-Stellungen werden nicht zerstört werden! Befehl bestätigen, Hartmann! Jawohl! Oberkommando hier Anton 1, Befehl bestätigt! Rücken jetzt zum Ziel vor! Da ist die Artillerie! Achtet auf die Gebäude! So schnell es geht! Nur noch eine Sekunde! Verdammt! Artillerie-Stellung zerstört! Jetzt die andere! Volltreffer! Wir haben hier ne Menge Gegner, Kommandant! Gnade! Schwäche! Ich werde meine Mutter stolz machen! Das war die letzte Artillerie-Stellung! Das war die erste Artillerie-Stellung! Das war die erste Artillerie-Stellung! Abruf den Stand zu umstellen! Sofort angreifen und abwehren! Mein Gott! Das ist eine Falle! Mein Gott! Schnauze, Hartmann! Kertz! Fahren Sie von Deckung zu Deckung! Schröder! Hartmann! Ich will, dass jeder Schuss...